Sally. An? Hast du mehr Männer oder gut Sex während Corona? Also es lief zwar noch mehr an der Heischphase. Während dem Lockdown, meinst du? Genau. Schanke nur mit Kreischen, Gurkin. Ich war, wie ihr seht, happily Single während der Lockdown-Pandemie-Zeit. Und du? Es hat es nicht enorm viel mehr. Ich war überhaupt mal glücklich, drüber nachdenken zu können. Es war Platz an meinem Kopf. Es war viel mehr Stress. Es gab viele Sachen, die schrecklich auftönen konnten oder können sehen, die waren aus meinem Leben kurzweilig aussortiert. Und dann habe ich gemerkt, dass die Platz schön genutzt ist an meinem Kopf. Ich meine, so kennt ihr das. Du wohnst mit deinem Partner zusammen, oder? Genau. Das hört ihr dann auch nach seinen Ecken erkannten. Und du musst den Raum dann auch noch neu definieren, den du mal viel mehr zusammen hast. Also, das ist schon spannend. Also, da gibt es viel dazu zu erzählen. Und du wohnst aber auch nicht allein trotzdem. Nee, ich wohne in einer immens lever an kuscheliger WG. Dafür war nicht so traurig, wie der Anfang geklungen hat. Und da sind 11 Pflanzen dran, die ihr geißen kann, wie wir wissen, aus der anderen Podcast-Folge. Exakt. Mit so einer anderen Sachen während der ganzen Zeit gemacht. Ich meine, über die können wir ja dann auch noch schwätzen. Das machen wir. Das hier ist Mayway Sex. Wir schwätzen als Mittwoch über ein anderes Thema zur Sexualität. Von wie der Körper funktioniert, über Beziehungen bis hin zu Sexpraktiken. Maybe Sex. Der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Also am Lockdown gibt es wahrscheinlich mehr Auseinandersetzung mit Wesen, wie eben just die gerade angeschwärmten Pflanzen, die sich schon gekümmert gehen. Aber schon dich selber gekümmert gehen, wahrscheinlich waren noch ein paar Leute rundherum dich, die das angefordert haben. Kannst du mal beschreiben, wie das bei dir war? Am Anfang immens schön. Also ich wohne in einer WG, wir sind noch nicht so lang, dass wir zusammen wohnen, wir sind zu 4. Und ich muss sagen, wir haben uns alle 4 relativ gut gekümmert. Wir haben seit dem Lockdown zum Beispiel eine Routine, dass jeder immer mit ist für jeder kocht. Das heißt, wir treffen uns immer mit zusammen. Das ist immer eine Person, die halt für die andere mitkocht. Und wir wissen, dass du und ich muss sagen, du kriegst viel auch ein Gespräch mit meiner WG und dann so Spielabende und so. Viel von der sozialer, freundschaftlicher, was ging bald so eine Intimität mit, die mir sonst immens gefehlt hat. Das heißt, alles war so Vertrauen, Nähe, Offenheit, Verlässlichkeit, Verbundenheit und so. Die ganzen Komponenten, die irgendwie Intimität ausmachen, waren da dabei. Und mit einer von meiner Mitbewohnerin verstehe ich mich besonders gut. Wir sind ziemlich eng mit denen. Das heißt, auch da kriege ich dann so die physisch, emotional und romantische Komponenten mit, dass wir viel gekuschelt haben, dass wir viel probiert haben, zusammen zu verarbeiten. Und ich muss sagen, das ist wahrscheinlich ein großer Komponent davon, für was ich happily Single war während der Zeit. Schon mal immens viel Gedanken gemacht. Du hast es ein bisschen beschrieben, darüber, wie das für die Leute war, die sich rausziehen konnten, bei ihnen zu sein, und wie es für die Menschen war, die so mal angespart waren, einfach mit Leuten, die sie Kirschbar hatten, weil sie den wurden so und so weiter. Also ich kenne Leute, die ich will nicht so illegal probiert, über die Grenze zu kommen, aber du hast Leute sich wirklich nach hin und her geschummelt, weil sie unbedingt bei ihrem Partner oder der Partnerin wollte sind. Und für die Leute war das aber ganz speziell, weil die hatte für drunter nie zusammen gewohnt. Das heißt, die wussten, also mir lotisch war, obwohl man die Erfahrung mit denen tun, wo man so Lotto für dezidieren, dass man bei ihnen hocken will, denn da muss man auch bei ihnen hocken bleiben. Ja. Aber wenn du dann noch nach über die Grenze gegangen bist, obwohl du nicht darfst, da kannst du ja nicht zu den Kontrolleuren auf der Grenze so, ja, ich habe keinen Bock mehr auf den Stift, ich könnte nicht heißen, ich gehe zurück. Und ich meine, die Freiwilligkeit und die Unfreiwilligkeit, die spielt natürlich schon eine ganz große Rolle. Und ich meine, dass viele Leute so ein bisschen das Risiko gelaufen sind, und das habe ich bei mir ganz kurz gemerkt, sich immens auf seine Situation zu kontrollieren und zu denken, hey, da sind noch ein paar Tausend oder ein paar Millionen oder Milliarden Menschen rundherum, die eine ganz andere Perspektive auf die Situation haben. Also da war das multiperspektivisch von immens wichtig.
Ja, und ich meine, für allem das weiß doch eine Form von Hierarchie an Beziehungen, weil wenn du eine juristisch bescheinigt oder belöten Beziehung hast am Sinne von einer agedrohner Partnerschaft oder Bestiertnis, dann hast du ja quasi einen guten Grund, mehr wenn du quasi ein entre Guillemets nimmen zu Summe bist, als das nicht gegangen. Also du weißt doch, wie viel Privilegien quasi du mal drauf spielen, wenn du ja, ein Pax oder ein Bestiertnis hast. Aber es ist so mit Konflikten ist schon ein immens interessant Studie dazu gelesen. Wir werden erst die verlinken auf der Website von einer Soziologin, Barbara Rothmüller heißt das. Und da war ein von den frohen Konflikten an Partner- oder Liebesbeziehungen. Und da haben rund 4 von den Leuten angegeben, dass es während der Pandemie zu mehr Konflikten kommen ist, aber auch 21% von den Leuten erleben die Zeit umgedreht als Männer konfliktreich. Also relativ ungefähr dieselbe Pourcentage. Genau, und also während es bei den einen Leuten natürlich dann also auch Thema Gewalt und häusliche Gewalt extrem groß, das gibt bei den anderen echt da so eine Art Unterstützung auch gefördert. Und schon mal, das war bei Leuten, die zusammen gewohnt haben, schon mich gefreut, wie du das so gängst beschreiben oder erleben oder ob du da mit Leuten auch drüber geschwärzt hast. Also ich schon mit meinem Freund selber ganz viel darüber geschwärzt, weil mir als schon relativ oft der Situationen arbeitsmäßig katapultiert haben, an denen mir wo man, also wir wohnen schon relativ lang zusammen, haben an 3 verschiedene Wohnungen zusammen gewohnt. Und ich fand, dass wir zeitweise so eine Fernbeziehung auf der selben Platz hatten. Nicht, weil man nicht früher nie gewirrscht wäre, mehr weil wir 2 Workaholics sind, die man sie verdreiben können. Und irgendwann war es wirklich so, den einen aus bei den anderen an Bett geholt. Und dann hast du schnell geküsst und du warst froh, dass du dich gegenseitig schwörst. Du warst aber auch immer oder bist noch immer mit deiner Arbeit bestört, sozusagen. Ja. Und schon do eben gemerkt, dass lo der Raum, den wir als zur Summe geschaffen haben, wir ja an der Folge über Fernbeziehungen, über die dritte Welt, die in sich zur Summe setzt, geschwärzt. Und wir haben die dritte Welt neu müssen erbauen, daheim. Wir mussten sie zu schätzen. Mit du kommen auch das zurück, was du angedeutet hast. Das ist bei uns zwei aber auch nicht mehr gegangen, weil wir allen zwei an Rettungsstrukturen dran gefallen sind. Von 100% Kurzarbeit, dann du kriegst Gott sei Dank Geld vom Arbeitsamt, von CDS und so weiter und so fort. Und wir haben Eltern, die uns könnten helfen, und Kollegen, die uns könnten helfen. Und wir hatten den terrible Luxus, dürfen also benehmen zu fokussieren, weil wir gerade nicht damit beschäftigt waren, ob wir noch genug zu essen und dann ob wir als gegenseitig totschlagen. Sozusagen. Also, ja. Hast du auf Punkte Privilegien, also hast du über Privilegien nur gedurcht an der ganzen Zeit? Was das für deine Rolle gespielt hat? Immens, weil also das so, dass schon viel Männer geschafft, weil ich arbeite ja an der Schule mit Jugendlichen und mit jungen Erwachsenen und ich konnte bald gut nicht schaffen und für die 3 Monate, wo das aber nicht gegangen ist, hatte ich aber nicht immens viel finanziell Sorgen und da wird dafür mehr Zeit quasi für mich. Und ich habe noch für am Anfang gemerkt, dass den Verwaltungsaufwand für gerade zu verstehen, dass Pandemie ist, für emotional zu verarbeiten, was da gerade geschieht, immens groß ist. Und dass ich auch gemerkt habe, ich brauche einfach viel mehr Zeit für alles zu machen, weil ich mich schlecht konzentrieren kann. Ich muss viel mehr spazieren gehen, gut essen, schlafen, schon angefangen zu meditieren und zu malen, so wie irgendwie drauf klar zu kommen sozusagen. Und ich war halt an der privilegierten Position, dass ich das konnte machen und dass ich mal das konnte rausholen. Und ich denke, dass viele Leute, die beruflich bedingt eine Straßsituation hatten, aber auch familiär bedingt, zum Beispiel, wenn es keiner daheim ist, in der sich muss kümmern, oder wenn es der Partner hast, mit dem du nicht eins gehst, oder ein WG hast, mit dem du nicht eins gehst, oder wenn es finanziell Sorgen hast, oder Angst einfach hast, deinen Job zu verlieren, dass es eine immens mehr Belastung ist. Wenn ihn selbst lebt, also das sind ja ein paar Sachen genannt, die klingen aber schön und agreeabel. Und ich denke, wenn den Begriff von der selbst lebt oder Self-Care hält, bei dir klingt es nur, bei mir war es auch ähnlich, dass ich habe gemerkt, dass sie mir geholfen hat, extrem zu bremsen, also die allbekannten Entschleunigungen. Ich kann den Begriff zwar nicht mehr hören, mir so hat wirklich gepasst. So da hat mal ein Ruf kommen, ein bisschen gucken, was geschieht, wie viel Zeit brauche ich eigentlich für Sachen fertig zu machen, wie viel
Zeit für mich derwisch brauchen und so weiter. Möchte ein bisschen erfährt, weil ich gedacht habe, also ich will nicht, dass ein paar Milliarden Leute auf der Welt muss sterben, für das ich verstehen, dass ich mal vielleicht ein bisschen zu viel abstoppen und dann aber nicht genug Zeit für meine Familie. Ja. Also auch das, was du beschrieben hast, so mit den Stresssituationen, die für andere Leute können daheim sind, das war etwas, was mich belastet, weil ich immens Angst hatte, ob ich meine Leute alle abfangen kann rundherum mich. Ja. Ja, an der Studie, die ich für drüben genannt hat, vom Barbara Rothmüller, ist da doch ein immens wichtiger Punkt, dass halt wirklich viele Leute sich einer Person gekümmert haben, die 70%. Und da war eine immens Diskrepanz, zu wen sich im Weg gekümmert wird. Zum Beispiel, also so, dass insbesondere natürlich Frauen mehr psychosoziale Unterstützung gelesen haben oder auch das Gefühl hatten, Humiste lesen. Für allem am Beruf viel misurge Arbeit gelesen tun. Im Summe auch noch bei nicht-binären Personen in der Studie, was 3% waren ungefähr. Und auch Frauen und nicht-binäre Personen sich 30% mehr Sorge gemäht tun. Sorgen im allgemeinen Ungleichheitsverhältnisse, aber auch Sorgen im Leid an ihrem Umfeld. Und ich auch interessant fand, dass Personen, die zum Beispiel finanziell mal gut gestaltet sind oder von irgendeiner Art von Diskriminierung betroffen sind, sich immens viel mehr Sorgen gemäht im allgemeinen Ungleichheitsverhältnisse, weil du echt finanziell aufgesichert Personen. Auf ihr Fleisch auf Thema Beziehungen an Intimität oder Sex zurückzukommen, weil doch super gut du raus könnt, dass es eine ganz starke Verbindung gibt zwischen wie viel Sorgen du musst, aber wie viel Sorge arbeitest du musst, aber wie viel Liebe du hast, also wie viel Lust du auf Sex hast. Das ist interessant. Ja, und ich meine, ich habe ja doch bei mir gemerkt, ich und ehrlich gesagt nicht schlimm fand, keinen sexuellen Kontakt dazu haben, weil ich gemerkt habe, einfach mein Verlangen nach Sexualität ist durch die bedingten Stresssituationen einfach überhaupt nicht so heiß. Das verstehe ich ganz gut. Das ist ganz nachvollziehbar. Und das ja auch, ich meine, die Raum für die Sache können sie verschaffen, die muss ja auch da sind, dass eben dann froh wenige Raum frei für das zu machen. Also schon mal meine kleine Schwester, die 2 Jahre jünger ist, so gemacht, weil die 3 kleine Kinder hat, an ein Haus, das gerade umgebaut wird, an Kinder konnte nicht an Krieg. Und ich habe gemerkt, dass ich auch für mich schon irgendwann müssen akzeptieren, dass auch wenn ich mir Sorgen machen hat, selber darf dezidieren, ob hat gerade an einer dramatischen Situation ist oder nicht. Und für hat das um 4 Uhr abgestanden, Neues für den Haushalt zu machen. Und ich bin extrem beeindruckt von ihm. Und hat so das gehört zu meinem aktuellen Leben und zu der Situation, in der wir sind, gehört das für mich dabei. Das ist okay. Und du misst immer der Zeit, dann über die schlägen du so, ja, hat lief noch, hat Atem noch, kann er sind noch 3. Und das ist okay. Und das wird effektiv so viel Druck ausgelöst. Also ich denke, da ist da wahrscheinlich ähnlich ergangen, dass für dich mal nicht sagst du danke, weil permanent Alarmlute gegangen sind. Mir schenkt ja einfach einen Befreiungsmoment bei dir gehen zu hun, oder? Also ich erinnere mich, weil du da denke ugedeiht hast in eine Situation auf einer Bank. Weil den ziemlich witzig spielt für mich am Kopf, wo es das erklärt ist. Ja, effektiv. Schon, wo der Lockdown rüber war, hatte ich ein Date. Mittlerweile sind sogar 2 Dates. Mein erstes Date ist so gelaufen, dass mir vermittelt sind über eine gemeinsame Freundin. Also nicht Dating-Apps, weil also medial gibt ja viel gesagt, oh ja, boomen alle gut Dating-Apps, also jeder möchte online Dating und so. Und stellt sich aber raus, dass das gar nicht so ist. Mehr 40% von den Leuten, die Dating-Apps benutzen, haben sie viel Männer benutzt. Also das ist so ein bisschen im medialen Mythos. Und auch ich schon nicht mein Tinder umgeheilt, mehr immer gedacht, ja, okay, wann passiert und dann passiert. Und so hat die gemeinsame Freundin mich dann in Kontakt gesagt mit meinem Date. Und mir ist da geschrieben und er ist ausgemacht für zu treffen. Und war schon immens komisch, weil ich mal überlegt muss man für drüber schwatzen, wenn man also verhalten oder nicht. Und so, und mir dann noch ausgemacht, wir halten Distanz und so, mir hatte keine Maske nun. Und zu Wien zu dem Zeitpunkt auch im dürfen einfach mit Leuten, die nicht an deinem Haushalt wohnen, weil ich ja lange so war, spazieren gehen. Weil das eigentlich immer eine stressige Situation, wenn du ein Date draußen hörst und dann hast du Angst, dass Police dich gesagt und dich
dran sozusagen, also da muss heimgehen oder irgendein Mond bezahlen. Und es war so, dass ich nicht besonders gefunkt, sag ich zwei. Der Test war okay, dass wir müssten auf der Bank sitzen, hat auf der ganz anderen Seite, nicht auf der ganz anderen Seite, 1 Meter bis 1,5 Meter Aufstand halten. das war an der Reihe. Ja, und dann zum Schluss vom Date war der aber auch wirklich so, am Anfang so gut, wenn du merkst, dass es nicht mehr freundschaftlich Interesse also von meiner Seite war, das nicht, gingst du dich ja umarmen. Aber trotzdem, weil du selber mir 4 Stunden mal nicht verbrauchst, weißt du? Und dann stehst du da so vis-à-vis und stehst so in eine Umarmung dir selber gegenüber und dann war einfach ultra awkward, war wirklich mega awkward. Voilà, und dann, du musst ich so, war für mich am Anfang die Geschichte von Dating während Pandemie auch im Giers mit, ja, dann hatte ich trotzdem einen zweiten Date, vielleicht 10 Stunden noch mehr davon, aber das war auf jeden Fall die Geschichte, und ich kenne die Geschichten auch von anderen Leuten, dass die mit Leuten über Tinder oder Cupid oder irgendwelche anderen sozialen Medien geschwatzt und sich getroffen und oft war es dann wirklich so weird. Ja. Es ist eine Freundin, die lo relativ lang so mal dann abgehalten hat für Corona und durchaus gesagt hat, hey Leute, ich hatte Zeit, Lust und ganz viel Kraft für mich in eine Beziehung zu investieren und das ist nicht geschieht. Und du warst manchmal sogar extrem oldschool für alle Leute über Facebook, den effektiven, interessanten Mensch angeschrieben. Was ich ganz spannend fand an dem Zusammenhang mit Corona, dass das recht Platz kommt für die Person, weil während Corona meine Freundin toxische Beziehungen aussortiert hat. Also hat beschrieben, dass eben so hat, dass im Moment wusste dich effektiver ein bisschen, ob dich selber besinnst, ganz viel um gucken, was geht gerade gut, was geht nicht gut. Und du bist ja sowieso gerade mit dem ganzen Dauerkontakt so ungestrengt die ganze Zeit, dass du da irgendwann evaluieren musst, mit wem will ich wirklich telefonieren, zoomen oder was auch immer. Und du war so der Moment, wo hat sich trennen konnte von allen toxischen Geschichten und du hast Platz für die du Person kommen und du machst alle eigentlich immens gefreut. Und ich gedacht, die anderen, die trennen sich an der Zeit und du kannst positiv Beispiel, das wirklich so kann, hey, weil es nicht funktioniert. Wegen Corona. Genau. Also, da wollte ich nämlich einen extrem dummen Witz machen. Also, wenn Kant dann könnt, da kann es ja Corona genannt geben. Was wirklich terribel blöd, also ich kenne heute Witz, das blöd, mir ihr passt die ganz gut bei einer anderen Sache, die ich mit dann beschwätzen wollte. Das ist nämlich Verhütung während Zeit von Corona an Doktorrendezvous und so weiter. Weil bei meiner Freundin dann schon dazu, denen das geschieht, es war das so, dass die entweder Pille nicht geholt haben oder von der Pille wasch wollten. Und da wir schon schrecklich Diskussionen mit ihren Gynäkologen hatten, weil die da gesagt haben, bleib bei der Pille, was ich als heutischer wie ganz oft nicht verstehen. Also, dass du willst, weil es so viele Alternativen gibt, verstehe ich oft nicht, für was da behauptet, das soll ich bei dem enge bleiben. Und und das andere war dann, dass die Personen, also die Freundinnen gefragt haben, ob sie keine Spiral kriegen. Und dann haben sich hier Gynäkologe geweigert, ihnen die anzusetzen, unter dem Argument, du kannst ja einen Wille Kinder kriegen. Und die eine Freundin war 32 Jahre alt, so schon da genug drüber gedacht, dass sie 10 Jahre übrigens, ich gebe das gerne allein dezidieren. Und da kommt wirklich ein Refus für das zu machen, was ich extrem übergriffig fanden. Und Gott sei Dank konnten beide Freundinnen dann auf andere Strukturen wie klassische Gynäkologen zurückgreifen, also in einer anderen Planning familial, für, ob man es ein offenes Gespräch kennenzuführen. Für sie war das schon eine schöne Erfahrung, da anzurufen, und dass du nicht, ihr seht, mir so ein Dialog, du sollst das und das machen. Mit das, open. Krass, mega krass. Ja, also an der Studie zitieren sie denke, geht effektiver op Kanner Wunsch ergangen an von Leuten, die an einer festen Partnerschaft zusammen wohnen, sind die 5%, die bei denen Kannerwunsch entstanden ist, effektiv während der Pandemie. Okay. Gleichzeitig sind aber auch 4% von den Leuten, die gesagt haben, wir pausieren, also ein Kannerwunsch oder verschieben auf unbestimmte Zeit, wenn es da Situation. Und 2% von den Leuten haben sogar dezidiert, dass es nicht vertretbar fanden, unter diese Bedingungen ein Kind auf die Welt zu setzen, tatsächlich. Ja. Und da gibt es eine Repräsentantin von Joram von ein wichtiges Thema, die ihre Kannerwunsch nicht konnte realisieren, weil sie In-vitro-Befruchtung machen, und das halt während der Zeit nicht gegangen. Ja.
immer wann du denkst du hast alte Aspekte am Kopf für auch in Situationen von anderen Leute denken können irgendetwas was der opfällt wo du dann denkst oh nee du ja auch noch nicht gedischt also ich denke dass du auch den Narrativ von so okay du hast May Sex an einer Beziehung und da könnt an Moment Babyboom auch dazu hun ich ein Zweitflotstudie von mir verlinken erste der so bisschen guckt wie Geschichten und Narrative an den Medien waren an die Studie sehe doch das war immens präsent den Dinge von okay an Moment kriegen wir einen kleinen Babyboom und das aber am Anfang relativ absurd wenn selbst weil ich schon gesucht und nämlich an so einer krasser Stresssituation also nicht so dass alles rosisch du hast und das einzige was der aufhält nur nach aus sagst du hin und dann kann er zu kriegen so also das nicht alles so romantisch wie das dann immer durchgestaltet wird. Was ich dich noch froh wollte, also auf Facebook wird den das ja oft gesehen, also ich hatte Gefühl, dass die Vignette rund um Foto eigentlich so oft changiert, wie in hoffentlich Dinnerbox normalerweise changiert. Und du hast aber den E-Spruch da gewirrscht, dass Social Distancing eigentlich nicht gut ist, mit das in just Physical Distancing eben soll tun. Hast du das Gefühl, dass du irgendetwas durch die Situation halt beigelehrt hast, über dich selber, über deine Vorstellung davon, wie du mit Menschen Beziehungen willst haben? Also, so, hast du über den Körperlichkeit oder deinen Bedarf an Kuscheln irgendwie beigelehrt? Du hast gesagt, die hat gekuschelt in der schon an der WG, aber kommt da irgendein neuen Lernpunkt dabei oder so? Ja, ich fand effektiv den Punkt, den es für drin angeschwärzt hast, mit welchen Beziehungen, die man gut erwähnen nicht. Du hast auch extrem gemerkt, welchen Leute will ich wirklich an meinem Leben haben. Also es geht mir nicht um brauchen. Mir geht echt um, wen will ich wirklich nur bei mir haben, mit wem will ich vielleicht auch regelmäßig all da oder als WD ich einfach schreiben oder Spruchnachrichten schicken. Anrufe fand ich mal ein bisschen anstrengend. Dafür muss ich wirklich schon Zeit holen. Aber wer Leute sicher ich mir auch raus, die ich will gesehen. Und ich weiß nicht, wie dir das gemäht wird, daheim, also du und dein Freund, vielleicht kannst du nur ein bisschen davon erzählen. Wir haben nicht an unserer WG so gemäht, dass, aufgesehen von den Partnerinnen, die meine Mitbewohner und meine Mitbewohner haben, die natürlich inkludiert sind, wir als 2 Leute raussichten, also 2 Freundinnen raussichten, die wir auch noch gesehen an ganz viele von meinen guten Freundinnen haben das auch gemäht so und ich finde aber krass fand dann auch irgendwie zu spüren oder auch direkt zu wissen okay bei wem will ich das bei wem will ich das nicht so und ich denke dass es vor allem bei jungen Leuten erzählt die eine Studie auch die ganz viele soziale Kontakte haben die Anstrengung extrem schwierig war also ich denke weil dem Ärger tut ihr sowieso meiner Freundschaften und meiner Beziehungen ja. Und es sind aber noch nach mit an 20 echte eine Person, die viel soziale Kontakte hat. Und sich da auszuverhandeln, was möchte die physische Distanz mal also soziale Distanz. Und ich hilfreich fand doch für mich Klarheit zu kriegen über meine Beziehungen. Das schon nach 4 Teil anstanden, also ja. Nicht immer negative Konsequenzen. Das ist schon mal gut. Nee, wie dir das gemäht? Also bei uns ist es so, dass es sind eine ganz Reihe Leute aus der Risikogruppe am Freundeskreis, es sind, also an der Familie, mir auch am Freundeskreis eben selber, es waren viele Leute rundherum, die schwanger waren, die Zeit. Ich habe mir darüber ganz große Kopf gemacht am Anfang und das war für mich auch die absolute Grenze, wo ich so dachte, okay, das sind total No-Go-Areas. Und wir kennen aber ein Couple, die einen kleinen Kind hat, die einfach an einer nicht gigantischen Wohnung lebt. Also sie haben uns relativ frei gesagt, hey, wollt ihr als Auserwählte sein? Weil da gibt für mich nämlich just erst gesehen. Oh. Und, weil sie natürlich die Kleinen trotzdem nicht da vor wollte bringen. Und das war und dafür haben wir natürlich auch immens aufgepasst. Wir haben nicht viel andere Leute noch zusätzlich gesehen, aber das ist so die Klischeebegriff von der Quality Time. Es war so schön, weil wir kennen die Couple schon eine Zeit, wir kennen die kleinen Seiten auf der Welt, dass mir wie viel Ruhe mal einfach in den Situationen war, mit dem kannst du zusammen ein Buch zu lesen oder mit den Eltern zu lachen oder mit den Eltern zu kochen. Und ich hatte sowieso für dich schon immer wenig Leute, wo die überhaupt dazu kommen, dass man mal Zeit geholt hat, für es zu gesehen. Und ich habe da einfach gemerkt, sowohl bei denen Leuten, bei der Couple, bei anderen Freunden, wie auch bei meinem Freund war so den
du bist lo hei, du musst genau das, was lo am Gange was zu machen. Und du musst nicht nach 27 Arbeitsmessagen beantworten, du musst nicht nach 10 Essayen zusammenfassen, mir sief. Einfach mal du, wo du lo gerade eben bist. Und ich probiere das manchmal seit 20 Jahren zu lernen. Und das geht noch ein bisschen. So auch, dass du mal einen Podcast kannst lauschen und du kriegst dich auf den Podcast konzentriert. Ich finde das so oft, dass ich dann interessant schöne Podcasts lausche und merke, du triffst so over Gedanken von der Spulmaschine bis hin zu deiner Masterarbeit. Und kriegst du die Leute bezahlt. Und ja, und das ist eben das Ankommen gewesen. Und das passt auch zu dem, was du gesagt hast, mit dem, wir haben nicht alle mega viel Sex, bemol. Du brauchst auch für Sex mega viel Konzentration. Ja. Das unterschätzt manchmal das Schöne durch Sexualität. So, dass du dich da auch investieren musst. Und du musst die wusste gerade was und nicht am dritten Stock auf dem Treffer bei der Kopiesmaschine. Ja, das stimmt. Also, wo man da bei sich selber sind, das ist ja eigentlich eine immens romantische Umschreibung vom Fachbegriff Solo-Sex. Wie gesagt, das bei dir aus, wird das verändert, war dann konstant? Sind mega viele neue Toys beikommen? Ja und nee. Also schon mal von allem, weil ich immer probieren, so einen sexpositiven, körperpositiven Ausspruch zu hören, an die Leute zu sagen, hey, das ist cool, wenn da erforscht, wie ihre Körper funktioniert und wie dir quasi auch gut zuerst selber könnt sind. Aber ich schon bei mir selber überhaupt nicht durchgezogen, weil wie gesagt, also es war die Studie, sie doch die Leute, bei denen das Libido einfach Männer gehen, aber bei den anderen erst mehr gehen. Das heißt, es gibt natürlich unterschiedliche Gruppen an, bei anderen ist es doch einfach gleich bleiben. Aber bei mir ging es so, also tendenziell echt raufgegangen, weil ich einfach andere Self-Care-Praktiken an den Vordergrund gestalten. Und ich mal am Anfang gedacht, das wäre nur der Moment, einfach 2-3 neue Toys zu kaufen und zu gucken, wie es lebt. Mit war die andere Sache waren einfach mehr wichtig. Und ich denke, das ist auch ein Narrativ, was medial relativ viel abgeholt ist, wo ich überrascht bin, dass es so progressiv war, dass wirklich so war, so, oh ja, sogar Medien, die echt ein bisschen mehr konservativ, die dann das als positiv durchgestalten, weil Masturbation ist ja am Anfang echt historisch gesehen nicht so positiv besagt. Und ich fand schön, dass es so einen neuen Enthusiasmus gibt bei den Medien, aber auch bei den Gesundheitsbehörden, vis-à-vis von Masturbation als sexuelle Ausdrucksform, die nicht oder die mehr normalisiert oder mehr enttabuisiert wird. Aber gleichzeitig fand ich irgendwie schwierig, weil Selbstbefriedigung als Alternativ zum Partnersex durchgestaltet wird. Du hast recht. Ja. Oder als dauerhaften Ersatz auch für zwischenmenschliche Intimität. Den, sagen wir mal, sexpositiven Message von mehr Masturbation echt darum an seine Repression umschlägt, dass du verzichten musst auf Partnersex, Partnerinnen-Sex. Voilà, schon aber auch für Leute hören, die sich einfach viel mehr Zeit konnten, weil dann noch viel mehr Zeit hatte, für darüber nachzudenken, was tönt mich am Anfang an, was fühlt sich am Anfang für mich schön an, und wie kann ich das dann noch vielleicht auch mit ein paar Beziehungen holen oder einfach mit mir selber einen guten Umgang kultivieren. Wie war das bei dir? Also ganz ein bisschen lachen muss ich schon, weil, also ich kann, wenn ich schaffe, dann habe ich es gerne machen, du lang konstant dabei bleibe, wenn du im Hobbyen oder Sachen gehen, die man selber gut den sind ich relativ gut daran 150 Sachen anzufangen, so 3 die schon an zu machen, zu denken, ich werde ein totalen Hero und dann und dann halt das Ganze ja auf. Möchte als Präparationsphase mehr lang wie das, was ich dann durchziehen. Aber mir ist aufgefallen, dass die einzige Sache, die wirklich absolut konstant ist, als der Solo-Sex effektiv, ich habe sogar in einer Studie teilgeholt über Sexualität an Zeit von Corona, wo ich da gemerkt habe, so wow, das ist dein Fall an der Brandung oder du bist dein eigener Fall an der Brandung. An den ich aber gemerkt, Gott sei Dank, als das eine Self-Care-Maßnahmen, die ich einfach auch hinkriege, weil ich finde eigentlich bald immer dieselbe Dauerzeit, und der ich anfange, gestresst zu gehen, zum Beispiel mit Uni-Sachen oder so. Und dann ist einfach, okay, du musst da etwas Gutes tun und dann müsste das. Und du, ja, das ist dann eben all da. Und das hat sich an Zeit von Corona nicht geändert. Ja, vielleicht bin ich doch auch mental, aber mehr gesund bleibe, wie ich das gemerkt.
Ja, weil Stichwort mental Gesundheit, also auf jeden Fall auch ein Thema hallo, während Corona, weil die Barbara Rothmuller in Studie sieht auch, dass Leute, die eine mental Belastung haben, umso mehr belastet waren auch während der Pandemie, also als Angst für allem also all Strukturen rauszufinden, weil ich denke von den meisten Leuten aus den Alltag einfach relativ auf Kopf gehalten gehen an die kleinen Rituale, die man haben, von sie wird Moes op da besturen an dass du dann Distanz von Dingen du heben ob da bestust an das Staat nicht so vermischt bis hin zu Ackerfiguren den all diese schwer und so hat sich ja alles einfach immens verändert auf verlagert hin zu 1000 Zoom-Konferenzen oder 15 Stunden Schichten irgendwo am Gesundheitssektor genau also schon auch relativ viel mental Struggles gehabt an den letzten Jahren von Anxiety bis Depression und schon gemerkt, dass während Corona ganz viel Mustern, die ich am Anfang super gut am Griff habe, weil ich meinen geregelten Alltag habe, mit Menge Jobs, mit wo ich Sport machen gehen, wie ich Leute gesehen und so und dass ich mich immens zu müssen adaptieren und schon wirklich für die echt für allem für den Lockdown die echt 4 Wochen schon mal einen Jahresplan gemacht. Neues von 8 Uhr bis 10 Uhr abstuhlen, frühstücken, meditieren, mal Sachen abschreiben, ein bisschen lesen und dann recht Mengen soziale Medien konsumieren von 10 Uhr bis 10:30 Uhr und um 10:30 Uhr bis 13:30 Uhr schaffen, aber wirklich so einen durchgetakteten Jahresplan auch gehabt und die Struktur gebraucht, für irgendwie mit der neuen Lehre umgehen zu können. So blöd es klingt, weil die einzige Struktur, die ich schon hatte, konnte ich man süß selber gehen. Und ich noch da müssen immens auf meinen Social Media Konsum aufpassen, wie viel ich Nachrichten gucken, wie viel ich Privatnachrichten beantworten und so, weil ich einfach gemerkt habe, dass mir das nicht gut geht. Ja, und du hast ja nachgesagt, an denen 4 Wochen, und das ist ja impressionant, dass du das hingekriegt hast, und schon viele Leute erlebt, und schon doch bei mir selber gemerkt, dass die Aufforderung, die in sich selber hat, für sich direkt aufpassen zu können und die Situation. Also oft war die Aufforderung so hoch, dass sie sich niemals konnte selber gerecht gehen. Ja. Und ich muss ehrlich sagen, Heinz, dass den Satz gesagt hat, hey, das ist okay. Los der Zeit. Und du darfst auch nach 2 Flammen an deinen Plan darf auch nach 2 auf der Kopf sehen, und da bist du noch immer kein Mensch, den Kontrolle über sein Gesamtleben verloren hat. Das zu realisieren, zu akzeptieren, in dem anderen gegenüber zu kommunizieren. Ich meine, wir haben also auch die Kommunikation nicht so schon mal ein bisschen entwickeln zwischen uns. Und ich hoffe, dass nicht so viele Leute sich selber für Verliererinnen und Verlierer gehalten haben, weil sie es nicht sind. Also das klingt vielleicht ein bisschen pupisch, aber ich meine, zu viele Leute sich auf der Boden gedrängt haben. Das ist schön, wenn wir zusammen irgendwie aufstehen so an der Situation. Ja, das sind absolut deiner Meinung. Also den Druck war auf jeden Fall mänglich da. Also das ist ja eine enorme Aufgabe für mal zu einer Situation, die man noch nie hatte. Ja. Irgendwie müssen umzugehen. Mit der Tierstelle Dekonfinement, der wird ja auch noch ein groß Thema sein. Ich meine, den Dekonfinement wird sich an alle Podcast-Folgen auch ob die eine oder andere, da weiß ich sicherlich mit rasch schleichen, kann ich sagen. Du hast ja für 3 Jahre auch gedauert, dass es dann also einen zweiten Date gab, an den hast du da logischerweise am Dekonfinement gewirrscht. Willst du dann da etwas verraten? Oder? Ja, allein noch eine kleine Story zum Aufschluss. Nur 3 Monate happily Single sind an der Pandemie, habe ich mich dann bei meiner besten Freundin bescheuert, dass es aber schon so losging, eine Zeit gehen, für ein bisschen andere Leute sexuell not zu kommen, und das wäre wahrscheinlich eine gewisse sexuelle, körperliche Intimität zu spüren und auch vielleicht einfach auch mal einer Person zu spüren, die ihr noch nicht kennt und so, wobei das nicht im Vordergrund steht. Und das ist das bei ihm bestellt. Nee, hat mir da gesagt, ja, Mikali, das sind nicht so, wie wenn ich nicht 3 Flottmod-Bewunschen hat. Und dann haben wir evaluiert, dass die eine Mod-Bewunsch war keine Option, weil so eine monogame Beziehung hast. Die andere Mod-Bewunsch hat so eine offene Geschichte, und ich hatte auch nicht Lust, direkt auf den Vierern dann noch mehr zu denken. Plus ist das echt der Schei, und das ist ja aber für so losen, sexuell mal sich kennenlernen, vielleicht nicht die allerbesten Optionen, weil ich wollte nicht, halt sie war Körper man ein
intensiv Beziehungen raussprangen. Und bei der dritten Band wurde ich schon mal am Anfang und ich befand, für was nicht. Und hatte dann gedroppt, wo du hingekommen hast. Ich hatte noch ihm gefroht. Und nun, weil du früher gesagt hast, Facebook wäre so einmalig, ich habe mir kurz effektiv eine Freundschaftsanfrage auf Facebook gefunden. Und du hast gefragt, ob man dann ein Trinken geben. Und ich habe gedacht, für was nicht? Am Anfang kann, also, wenn wir es nicht verstehen wir es nicht, dann sind wir es halt an navigieren, dann sind wir jetzt morgen, dann wäre das, kann ja nichts Schlimmes passieren. Und wir waren effektiv etwas trinken und haben dann auch bei ihnen übernuscht und ich muss sagen, es war überraschend gut. Und ich war für also nee, ich war für allem auch überraschend entspannt, weil ich ganz genau wusste, also meine beste Freundin hat sich 2 Leute rausgesucht, auch wie wir aufgemacht hatten, die hat Grund gesehen, nämlich sein Freund und mich. Und dadurch, das hat aber mit seiner Mitbewohnerin sowieso schon zusammen gewohnt hat, und mir sowieso quasi durch schon drüber mit nicht verbunden waren, weil das irgendwie so entspannt für mich, weil ich mir nicht die ganze Zeit Sorge machen über irgendwelche Pandemie-Mesuren. Das war natürlich nicht ein Hauptgrund, für was es entspannt war. Es passt doch einfach immens gut. Ja, voilà. Und ich muss sagen, ich war nämlich während der Pandemie überzeugt, ich habe keinen Bock, mich zu verleben. Am Moment funktioniert es nicht. Ich bin so zufrieden Single. Ja, boah. Was soll ich sagen? Also für allem Props dann und den beste Freundin, die schenkt das relativ gut zu machen. Also mit einer gewisser Trefferquote von den Ganzen so. Also falls man irgendwann eine Katase mache vom Podcast, kriegst du die dann auch noch extra zugeschickt. Also good job. Ja, wenn es durch andere Leute besser geht, dass ihr mir Frau. Vielmals, merci. Oh Gott, alle geht es furchtbar schief und dann sind wir verstimmen essen mehr an der lauscherndste Podcast und denken mal, warte, das sind auch schon als der Gefahr. Die seht eben ziemlich nur live bei uns drin. Das stimmt. Mit geht es auch im Bierjob, genauso wie es nur Corona Bierjob gegangen ist. Ja. Noch geht. Wir machen dann am Hirsch nach Reinke ja ein falsch drüber. Gut, geht noch zu so an. Nö. Okay. Ja, du einfach ab. Okay. Ciao. Ciao. Ist das normal? Ist das normal? Ist das normal? Ist das normal, dass ich keine Erektion haben kann? Es gibt viel zur Erektion und zum Penis zu suchen. Ich werde probieren, ob das Frage spezifisch zu antworten. Als ich erkläre ich kurz, wie eine Erektion funktioniert. Der Penis hat auf beiden Seiten Schwellkörper. Das ist ein schwammartiges Gewebe, das Müll ist. Wenn einer riecht das, da fließt Blut an das Gewebe, was sich vollsaugt. Es entsteht eine Vasodilatation, drin am Penis erweitert sich. Dadurch schwellen Körper auf beiden Seiten vom Penis und es entsteht eine Erektion, also ein Steifen. Für dass das Erektion erhalten bleibt, darf Blut nicht zurück an den Rest vom Körper fließen und muss am Penis bleiben. Es entsteht eine Vasokonstriktion, dadurch verengen sich und die Erektion bleibt erhalten. Es gibt verschiedene Gründe, für die ich keine Erektion halten kann. Ein paar Fragen, die ich stellen soll, sind: Kann ich eine Erektion halten, wenn ich allein masturbieren? Geschieht mir das nicht mehr mit einer Partnerin oder einem Partner? War das schon immer so oder ist das etwas Neues? Falls das schon immer der Fall war oder ihn für eine Zeit gar keine Erektion mehr halten kann, kann das sein, dass er ein mechanisches Problem hat, also dass am Körper etwas nicht richtig klappt. Vielleicht ist der vagale Nerv durch ein Accident getroffen gehen oder die Schwellkörper sie beschädigt. Vielleicht hat er Diabetes oder zu hoher Blutdruck, was den Impact auf die Blutzirkulation hat. Auch zu viel Alkohol und Tabak zählen zu den Risikofaktoren, genau wie Übergewicht. Das können Warnsignale vom Körper sein. All das Gründe können von einem Urolog diagnostiziert gehen und für die meisten keine Treatmente. In verschiedenen Fällen kriegt ein Medikament, zum Beispiel Viagra oder Cialis, verschrieben. Es ist wichtig, sich medizinische Hilfe zu sichern, weil das keine Frühzeichen von Herzproblemen sind. Auch verschiedene Antidepressiva machen, dass ich kein oder man auf Direktionen halten kann. Falls das der Fall ist und falls das steuert, soll ihn auch mit seinem Doktor darüber schwätzen und eventuell Medikament wechseln oder eine andere Dosis finden. Wenn ihn in psychologischen Trauma erlebt oder gerade an einem stressigen Lebensabschnitt ist, kann das auch einen Impact haben, seine Erektion zu halten. Egal ob am privat oder professionellen Leben,
Stress ist schlecht für die Erektion. Für dass eine Erektion zustande kommen kann, muss ein Dodere sich entspannen und Blut an den Penis fließen lassen. Wenn der Penis steif ist, muss ein Doderen am Penis sich ausspannen, für dass das Blut nicht rausfließt und der Penis steif bleibt. Das ist nicht mehr möglich, wenn der Körper an einem relaxierten, ruhigen Zustand ist. Wenn ihn angespannt und gestresst ist, blockiert die Erektion, Blut läuft nicht an den Schwellkörpern oder bleibt nicht an diese Schwamm. Wenn eine Person mit Penis eine neue Partnerin oder einen neuen Partner kennenlernt, so ist das oft aufregend. Heißt du, fühlt sich verunsichert, gestresst oder ängstlich, besonders wenn ihn der Person gefallen will und alles richtig machen will. Es entsteht den Druck, zu performen, also eine Erektion zu kreieren und das zu halten. Ironischerweise kann gerade den Druck machen, dass er keine Erektion kriegt oder das nicht hält. Das geschieht aus den nämlichen Gründen, wie ich vorhin erklärt, also weil der Körper sich entspannen muss, für dass eine Erektion kommt. Und in so Fall kann die Person meistens, wenn sie lang masturbiert, die Erektion bis zur Ejakulation halten. Auch Konflikte und Streitereien an einer Beziehung können machen, dass sie gestresst ist und dadurch der Penis nicht steif bleibt. Es liegt auf der Hand, dass das den Zeichen vom Körper ist, dass es wichtig ist, den Konflikt zu schlichten. Ist es normal, dass ich meine Erektion nicht halten kann? Ja, das ist normal und es geschieht in den meisten Leuten mit Penis heißt du. Wenn es aber mehr oft oder immer geschieht, möchte es Sinn, sich zu fragen, für was das der Fall ist, an eine Lösung zu sichern. Es ist so, dass der Penis am besten durch Blut ist und Oxygen und Nährstoffe kriegt, wenn er eine Erektion ist. Für dass dein Penis oder der Penis deinem Vertrauens an so einem guten wie möglichen Zustand bleibt, versuche gut. Stress dich nicht zu viel und mach Relaxation. Mach Sport und ernähr dich gesund, das ist gut für das Herz, gegen den Zucker und dafür auch für den Penis. Trink nicht zu viel Alkohol und mach los mit den Zigaretten. Für die Erektion zu halten, kann ich noch einen Penisring probieren. Passt darauf auf, dass diesen aus einem dehnbaren Material ist, für das ihr ihn ausgedruckt kriegt. Dieser Rang, den auf Basis vom Penis könnt, kann auch helfen, Blut am Penis zu halten und so eine Erektion zu verlängern. Fun Fact: Personen mit einer Vulva haben noch Schwellkörper an ihrer Klitoris und das kann, wenn die Person erreicht ist, auch ausschwellen, mehr direkt und sensibel gehen. An einer gewissen Hinsicht sind wir also alle noch ein bisschen Homo erectus. Hast du noch Fragen, Antworten oder Umwirkungen? Das schreibe ich auf sax@ara.lu. Fragen gehen natürlich beantwortet, wenn ihr das mehr ernehmen nennen. Über Feedback freuen wir uns immer. Ihr fand mehr wie Sex auf Facebook, Instagram, sexpodcast.alu oder all gewinntene Podcast-Plattformen. Mehr wie Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Mit freundlicher und finanzieller Unterstützung vom CESAS, dem Nationale Referenzcenter für die Promotion von der affektiver und sexueller Gesundheit. Den CESAS geht alle Responsabilität für die Inhalte von diesem Podcast auf.